Du stehst im Markt, suchst einen neuen Kühlschrank, siehst dort welche mit Biofresh-Zone, mit Wasserspender, mit Eiswürfelbereiter. Doch braucht man das alles? Was bringt das Ganze? Das möchten wir in diesem Video klären. Ich bin's, Danny von Meinmacher. Fangen wir mal an mit der Biofresh-Zone. Mit Sicherheit hast du davon schon mal etwas gehört. Die Biofresh-Zone ist im Kühlschrank meistens unten, da wo früher das Gemüsefach war. Das ist der kälteste Bereich, denn Kälte fällt ja bekanntlich nach unten, genauso wie Wärme nach oben steigt. Und dieser kälteste Bereich liegt meistens so um die 0 Grad, also kurz vor dem Gefrierpunkt. Wichtig ist natürlich, dass diese Lebensmittel nicht eingefroren werden dürfen, sondern wirklich nur bei annähernd 0 Grad gehalten werden dürfen. Das ist relativ sinnvoll, wenn man zum Beispiel frisches Gemüse hat, das knackig bleiben soll. Das hält sich in diesen 0 Grad am besten. Aber auch Fleisch und Wurst hält sich unten in dieser Biofresh-Zone am besten. Das Ganze ist wie gesagt keine Hexerei, sondern je niedriger die Temperatur ist, umso weniger können sich Keime und Bakterien ausbreiten und die Lebensmittel halten länger. Also das Biofresh-Fach an sich eine sinnvolle Sache. Dann gibt es natürlich auch noch Geräte mit einem Wasserspender. Natürlich eine sehr komfortable Geschichte, so ein Wasserspender. Das Wasser ist immer gekühlt, man braucht keine Kisten schleppen, man hält einfach das Glas darunter, zapft sich sein frisches Wasser und schon geht's los. An sich, wie gesagt, auch eine sehr, sehr sinnvolle Sache. Hier sollte man aber schauen, benötigt man das überhaupt? Trinkt man denn so viel Wasser, dass sich so ein Wasserspender für einen selbst lohnt? Ist es einfach nur ein Gimmick, wenn mal Besuch kommt, um zu sagen, ey komm, ich habe hier einen Wasserspender, dann lohnt es sich eher nicht. Denn zum einen muss man beachten, dieser Wasserspender, dort hat man kein gesprudeltes Wasser. Also es gibt noch keine Geräte, wo eine CO2-Kartusche dazukommt, die das Wasser dann aufsprudeln und kühlen kann. Zum anderen gibt es da unterschiedliche Geräte. Es gibt einmal die Geräte, die haben einen Wassertank im Gerät. Der muss dann allerdings regelmäßig gereinigt werden. Dann gibt es auch noch Geräte mit einem Festwasseranschluss. Hier sollte man aber unbedingt darauf schauen, dass der Absperrhahn irgendwo erreichbar ist, also nicht direkt hinter dem Gerät ist. Denn auch so eine Zuleitung, die kann mal platzen, das sind relativ dünne Schläuche. Das wäre der nächste Punkt, dass man hier darauf schaut, dass diese Schläuche, die zum Gerät führen, nicht so schnell platzen können, dass man da auf anständige Qualität achtet. Nebenbei haben diese Geräte auch noch einen Filter verbaut. Auch dieser Filter muss regelmäßig gewechselt werden. Also wenn du da im Prinzip das nicht so häufig benutzt, dass du wirklich sagst, ich trinke so und so viel Liter Wasser am Tag aus dem Gerät heraus, dann sollte man sich das Geld lieber sparen, weil es ist doch wartungsintensiver, als man denkt. Es kommen immer noch Folgekosten dazu und genau dasselbe ist im Prinzip bei den Eiswürfeln. Natürlich auch eine sinnvolle Sache, gerade im Sommer. Man geht heran, hält das Glas herunter, das Eis ist immer fertig und man hat im Prinzip sofort die Eiswürfel im Glas, braucht sich nicht darum kümmern, dass man selber Eiswürfel zubereitet, weil das Gerät sich da um alles kümmert. Nutzt man das, wie gesagt, sehr, sehr häufig, gelten genau die gleichen Punkte wie beim Wasserspender. Hat man ein Gerät mit Tank, sollte der Tank regelmäßig gereinigt werden. Die Filter müssen regelmäßig ausgetauscht werden. Bei Geräten mit Wasserzulauf oder externem Wasserzulauf, dann sollte man darauf achten, dass die Leitungen nicht platzen. Da kommen wir zum nächsten Problem. Oftmals führen die Leitungen unten in die Tür hinein, sind in der Tür mit verschäumt. Sollte da mal etwas platzen, müsste man die komplette Tür austauschen. Ganz nebenbei, je mehr Bauteile in so einem Gerät verbaut sind, umso mehr kann natürlich auch kaputt gehen. So ein Eiswürfelfach, das wird im Prinzip, wenn es sich entleert, wird das einfach nur um die eigene Achse gedreht, damit die Eiswürfel herausfallen. Das Ganze bricht dann ganz gerne mal, wenn die Weichmacher aus dem Kunststoff dann raus sind. Also das geht auch relativ schnell kaputt. Deswegen sollte man auch hier darauf achten, wenn man das gar nicht so häufig benutzt oder vielleicht klarkommt mit den ganz normalen Eiswürfeln, wie man sie immer gemacht hat, dann kann man sich hier diese Zusatzkosten zum einen sparen und zum anderen ist man vor teuren Reparaturen gefeilt. Also wie gesagt, Biofresh eine sehr sinnvolle Alternative, gerade wer viel Wert auf frische Ernährung, frisches Obst oder auch die Wurst etwas länger halten möchte, da von mir einen ganz klaren Daumen nach oben. Bei Wasserspendern und bei Eiswürfelbereitern sollte man in jedem Fall schauen, nutzt man das wirklich oder wäre es nur einfach ein nettes Gimmick, dann sollte man sich das Ganze sparen. Wenn ihr mal ein Problem mit eurem Kühlschrank habt, findet ihr auf meinmacher.com Techniker bei euch in der Nähe, die euer Gerät reparieren. Das sind geschulte Techniker, die kennen sich also wirklich mit eurem Gerät aus. Ich hoffe, das Video hat dir weitergeholfen. Schreib uns gerne unten in die Kommentarzeile, wenn du weitere Fragen und Anregungen hast. Ansonsten gerne ein Like dalassen und den Kanal abonnieren.